Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Shogun 2. Wir haben ja das letzte Mal gerade noch die Stadt übernehmen. Mir ist noch etwas aufgefallen, und zwar ist ein neuer Clan entstanden. Die Ashikaga, die sind am Anfang schon das Shogunat gewesen. Ich weiss nicht, ob die Oda recht Probleme hat mit Rebellionen. Es kann sein. Vielleicht zerbricht das Reich gerade, das wäre gut für uns. Wären nur noch Besso, die, glaub. Ja, nein, Besso haben auch überall Krieg. Oder sind es die Schwarzen? Wer sind die Grauen? Amako. Sie haben Verbündete. Welche sind das? Die sind da hinten. Okay, ja, da könnte man noch Probleme bekommen. Sie sind, ja, gemäßigt mächtig. Besso sind schwach, das ist schon mal gut. Amako gemäßigt. Die Chosokabe sind stark, die machen mir ein bisschen Sorgen. Moris sollten schwach sein. Ah nein, die sind immer noch gemäßigt. Oh, die haben einfach noch. Ja gut, vielleicht lange die Armee zum gemäßigt sein. Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall habe ich gesehen, da könnte man noch die Reiterstelle erweitern, weil wir können da schon Katana Samurai, Bogen Samurai und die leichte Kavallerie. Das ist sehr, sehr gut. Ausbilden wir im Moment nichts. Ich denke, mit dieser Armee können wir das dann noch rein. Ich weiss es aber eben nicht. Ich sollte mal wieder Agenten machen. Und da gerade irgendwelche Agenten. Mit Scanner. Ja, machen wir zu eines lange zum Auskundschaften. Und wieder eine lange Wartezeit. Das wird mit der Zeit echt mühsam. Also man könnte das ganze Hühnchen essen während dem. Ojos mit ihren einzelnen Schiffen, was auch nicht schlecht nervt. Moris, jetzt bin ich gespannt. Ah, okay, ziehen sich zurück. Sehr schön, dann können wir da nämlich Verstärkung durchkommen lassen. Ja. Ja, Moris. Ah, du. Flüchtet in den Hafen. Ah, nein, wieso flüchtest du nicht in den Hafen, du Hoshi? Ja. Werden es halt vernichtet. Tja. Die eine Einheit. Seine Grossflotte da unten macht mir ein bisschen Sorgen. Ich glaube, der will meinen Hafen rein. Ich weiss nicht, ob es jetzt das sich lohnt. Ich glaube, er hat keine zweite Flotte mehr auf dem Weg runter. Also wir könnten schon mit unserer rein. Also seine zerschliessen. Demoralisierungsversuch. Uncool. Und dann noch Metzke und bestechen dann den Mönch da hinten noch. Hi! Hi! Die blöde Straße. Noch 3 Runden. Wir nehmen noch mehr Nahrung. Mehr Geld will ich jetzt nicht investieren in diese Stadt, es ist mir zu unsicher. Und da, wenn wir besseres Bogendojo, bessere Katanas. Nochmal ein Handelshafen mehr. Ja, komm. Jetzt können wir nämlich mal wieder prüfen. Ach so. Uesugi, ja, die sind alle unfreundlich mir gegenüber. Wahrscheinlich nur, weil sie neidisch sind. Komm, euch frage ich wegen dem Handelsabkommen. Ich werde aufmerksam zuhören und euch ein... Sehr schön, akzeptiert. Brauchen wir 4500 in der nächsten Runde. Mit dem können wir arbeiten. Geht's der Religiönler? Plus 2. Ja. Ihr seid auch noch zufrieden? Ja. Plus 1. Wieso sind ihr so unzufrieden? Unehrenhafter Daimyo, immer noch. Machen wir gleich rasch. Wo ist es? Wo war das mit der Ehre gewesen? Ah. Ja, ich weiss es grad nicht mehr, ist ja gleich. Weil mir geht im Geist um, wenn wir jetzt da. Ah, geht nicht, ist gut. Muss man in dem Fall überall +4 haben, so wie es aussieht. So, deine Flotte da will ich nicht da. ご命令を。光栄の至りに存じます。殿、ご Die 命令を。 will ich nicht. Ja, gell. Selber die Schuld. 名誉と栄光のために。 Der kommt da nicht mehr raus. 殿。 Seht ihr den roten Kreis? Er muss kämpfen. Wir lassen die jetzt einfach nebeneinander stehen und dann holen wir uns den. Ah, warte, warte, warte. Das sind ja Handelsschiffe. はい、上様。はは。 Gar kein Platz mehr, gut. Was? Wieso kann ich das nicht austauschen? 光栄の至りに存じます。 Geht's so? そちらの方向に Ah, die haben 舵は keine 取れませぬ。 Bewegungsreichweite mehr, darum. Und jetzt gehen. はい、殿様。 Ah, das war die Runde gewesen. Alles klar. Das war auch い die つでも Runde 戦えgewesen. ますぞ。 Neue Runde. Mit dieser Siedlung habt ihr gesehen, wir haben kein Problem zum die einnehmen. Ich denke, seine ganze Armee ist oben dran. Formiert sich neu, wird uns vielleicht mal wieder angreifen und sonst gehen wir einfach führen, wenn unsere ziemlich geheilt ist. Ich würde sagen, nächstes Frühling. Ausser seine nächste Stadt ist extrem nah, dann könnte man auch schon früher gehen, aber wir sehen jetzt gerade, was er macht. Mein Handel unterbinden. Nur noch 3300 von 4,7, das ist unglaublich. Sehr schön, schon wieder auf 3,6 oben, weil Chosokabe den verjagt hat. Eben richtig so. Ich kann es kaum erwarten, bis die Moris endlich weg sind, weil die sind so mühsam. Was? Meine Armee ist demoralisiert. Würdige Braut. Kata, Nagasaki. Sehr unten, sehr unten. Ah. Alles von den Moris. Trotz ist es Aufstieg der Händler. Oder die alten Wege. +2. Zufriedenheit. Das wollen wir. Jetzt sind es nämlich überall +4. Ah, wegen dieser 1005. Komm. Wir sind jetzt einfach alle zufrieden. Ich bin zufrieden. Du bist zufrieden. 光栄の至りに存じ Der ます。 greift mich einfach da an. Hey. Du wirst sowas von vernichtet. Alle Einheiten haben wir はい erobert. 上様。はい、上様。 Ihr werdet alle repariert. Was sind denn das? Nur Handelsschiffe. Sehr schön. はは。 Können wir brauchen. Nein, weißt du was? Ihr fahrt jetzt da zum nächsten 着 Hafen. 実に進め。 Ich hoffe, man kann es da reparieren. Und dann gehen sie nämlich da rauf, gehen da von dieser Seite her mit diesen Moris Tag aufräumen. はい、 Metzger. 殿様。 Du nimmst ihn fest, 20%. Metzger exekutiert. Ja, geil. Boah, wie ich die hasse. Euch geht's relativ gut, he? Stadt auch. Boah, wie ich die hasse. 拙者にご命令を。 Du kannst mal da ein bisschen Ausspinnen anrühren. 時間通りそのような使命 Und ihr holt einfach die Stadt. 誉れ高き Friedlich ことか besetzen な。 natürlich. Reparieren natürlich. Oststraße und Terrassenbau. Sind wir nämlich schon wieder pleite. Was bist du, ein Sohn? Da, du Sohn! Geh die Armee noch unterstützen. Jetzt sehe ich nämlich gleich nicht wieder, wie weit es geht. Wo ist die nächste Stadt? Ist es die da? Izumo? Iwami? Aki? Wo ist die Stadt von Iwami? Da ist ja die Grenze. Ist sie gerade da? Gerade so im Schatten? Kann das sein? Schauen. Kavallerie. Weiß es nicht. Oh, crap. Jetzt kommt er genau nicht rein. Egal. Weißt du was? Ihr rekrutiert nämlich gerade noch die Unterstützung für die Armee, die dann von unten kommt. Und wieder Runde beenden. Oh, das. Oh ja, die sind alle weit weg. Vielleicht können wir noch Ärger bekommen mit denen, aber ich glaube es nicht. Aha. Der kommt er. Auf das habe ich gewartet. Weil er greift mich jetzt wieder an, logischerweise. Militärisches Bündnis. Wir sollten Angelegenheiten gemeinsamen Interesses besprechen, sodass alle davon profitieren. Voll okay. Finde ich gut. Danke sehr. Habt ihr das gesehen? Er vernichtet alle Moris. Das, was ich machen wollte. Danke, Chosokabe. Sehr schön. Können wir brauchen, so Verbündete. Ich sage so. Das Problem ist nur, da sind sie nämlich am Einnehmen. Ich muss irgendwie noch durchkommen. Also sprich, ich kann mir noch die Stadt da holen. Es sind genug mutige Männer gefallen. Es ist an der Zeit, über ein Ende dieser... Nein, Besso. Du bist verdammt. Nur noch da oben. Ja. Von der Besso, ja, haben sie mir der Ruhe. Pff, ich komme nächste Runde 5800 über. Brauchen wir noch etwas? Ah, kann man auch noch einen Metz geben. Das ist alles mir. Da ist eine weitere Stadt. Die können wir noch nehmen und nachher kommen eben Chosokabe. Ja. Da gehen wir einfach oben durch. Hoffentlich sind sie nicht so schnell. Aber wir müssen warten, bis da halt fertig. Ja komm, wir bauen da noch Festung, wir haben genug Geld. General, du gehst da rein, wie zufrieden sind die? 8. Wenn ich die ganze Armee rausnehme, minus 2, minus 1, okay. Wow! Aha, ja nein, ich bin in der Armee, Logo. Nein, nein, machen wir einfach ein Jahr, dass es... Und das bringe ich nie mehr los, ey. Unehrhafter Daimyo. Hätte ich nie sollen machen. Aber ist jetzt zu spät. Die dumme Moris. Also, ihr könnt da reparieren. Wir müssen jetzt nicht rundum. Ja, ja. Handelsschiff da rauf, hier rein und wie teuer ist es? 497, voll billig. Sengoku Bune. Wie viel haben wir denn da? Noch 3 am Platz. Otsukaishimasu. Okay. Ashikaga Shogunat wiederhergestellt. Okay, ja, von mir aus. Mir ist das doch egal. Also mit der Odas werden wir gleich noch in den Clinch kommen. Amako sowieso, die sind ja da oben. Jetzt hoffe ich, dass er mich in der nächsten Runde angreift. Neue Daimyo. Oh, das ist immer noch der gleiche, den wir nicht können vernichten können. して拙者のお役目は仰せの Und 通り Aki will ich unbedingt noch, bevor es Chosokabes できるものな holen. ら従いたいのですが Wie sieht's da aus? Noch zwei. Gut. Bitte greifen mich jetzt an. Ich kann nicht noch mehr Zeit verschwenden. Ich muss weiter vorstoßen. Sonst greifen wir es im nächsten Zug halt an. Komm. Yes. Speichern. Und kämpfen. Das Schiff findet mich. Kristallenes Wasser ruft mich, zieht mich tief hinab. Also die japanischen Todesgedichte sind wirklich geil. Ha. So, da sind wir. Ich habe mal so ein bisschen aufgestellt, einigermaßen. Und huere viele Bogenschützen. Ich würde sagen, wir fangen jetzt einfach mal an. Oh, da hat es nochmal eine Einheit, die ich vergessen habe. Alles von dort hinten. Ja, mir soll es recht sein. Mir soll es recht sein. Feuerpfeile sind nämlich auch gerade parat jetzt dann. Wahrscheinlich wird er gleich ein bisschen um die Zeiten herumgehen. Aber das ist egal. Ja, keine Chance, sorry. Nochmal so dicht Unser kommt. General ist in ernster Gefahr, mein Lord. Ah, Seich. So ein Seich. Eben, seht ihr, dass meine wird auch gleich um die Zeiten herumkommen. So, wir werden jetzt das mal aber ein bisschen anders probieren. Und zwar lassen wir es wirklich reinkommen. Mal schauen, ob es klappt. Ich glaube, es wird eher. Es wird nicht sehr gut klappen. Aber ich habe das mal in einem Video gesehen. Was? Wieso so komisch? Muss ich jetzt erst eine Formation geben? So, komm, stürme gleich an. Ich mach's nicht gern so. Ist mir zu ungewohnt. Vor allem kommen sie so vereinzelt. Das ist. Ja. Puh. Geht das wieder erobern, wenn es geht? Moralbonus! Ah, kommt wirklich von überall rauf, hä? So kann man es auch machen. Ah, gleich keine Chance. Vor allem alles mit Yari Ashigaru und meine Katanas. Nein, nein. Theoretisch mal da ein bisschen durch. Für den Moralbonus. Drehst du deine Runde. Rufst eine Sachen zu, von wegen der Armentleerung und Schwertkämpfen und so. Zum da ein bisschen reinschnetzeln. Ah, da dann jetzt. Ja, ich würde gerne einen Feuerpfeil machen. Ah, erst später. Wir machen wahrscheinlich nicht allzu viel. Ah, General kommt. Geht wieder rein. Für gehen die raus. General, wieder führen. Bogen Ashigaru. Ja, wir haben es, würde ich sagen, es sind ja nur noch Bogen. General ist jetzt aus dem Weg, das heisst, wir stürmen wieder runter. Ah, komm. Gerade der General fertig. Ah ja, schon vorbei. Möglichst viel kaputt schnetzeln noch. Was nur Pferde, ich gedacht, da sind doch gar nicht mehr drauf. Ja, für das ist die leichte Kavallerie echt die beste. Die können da rumsprinten und überhaupt sind extrem schnell. General ist da schon einiges langsamer. Wir neu, perfekt. Nun haben wir sie in der Hand. Schon lang. Haha. Da hat es gerade einiges weggeschleudert. Perfekt. Können wir beenden. Ja, das mit den Ninjas weiss ich schon, aber es geht gleich nicht so gut. 1500 Angriffe, 1400 vernichtet, 300 von mir. Kein Problem mit dem. Geh weg. Daimyo hat, glaube ich, auch nicht überlebt. Soviel ich weiß. Sollte einmal nicht, er war in dieser Armee und ich habe keinen gesehen flüchten von denen. Wir werden es sehen. Früher oder später. Jetzt muss ich erst schauen, bis in welches Jahr dass ich Zeit habe. Das könnte langsam knapp werden. Kommen die blöden Schiffe überall. Ah, nice. Agent umgestimmt. Seehandelsroute überfallen. Gut, Daimyo ist weg. Was kommt da denn noch? Oh! Nein, bitte nicht. Jetzt sind sie schon da. Chosokabe. Ich muss nachher militärischen Zugang erbitten. Hey. Die gehört mir, ich sag das. Weil mit denen will ich nicht unbedingt streiten, die sind sehr, sehr mächtig. Von da kommen wir nämlich nicht durch. Oder? Nein. Das ist auch noch Mori. Wieso kommen die da führen? Ja, wahrscheinlich genau, um mich zu blockieren. Hä? Den anderen Verbündeten, ja, das ist mir egal. Sie sind stark, ich will keinen Krieg mit denen. Schön, ein freundliches Gesicht zu sehen. Kommt, lasst uns reden und Tee trinken. Also für 20 Runden dürfen wir durchlaufen und sie auch. Lasst. Ist gut. So können wir nämlich weiter vordringen. Das Problem ist dann einfach, wenn sie zwischen mir und meiner Verstärkung sind. Ja, was soll ich machen? Ich will keinen Krieg mit denen. So, wo ist meine Army? Haha! Ah, es hat gleich mehr Platz, gut. So, Maurice. Es ist gebaut worden, Poststrasse, Militärhafen und Bajutsu Meister Dojo. Ah, das ist das. Da, Yari Kavallerie. Will ich 4 Einheiten in den nächsten 2 Runden. Jetzt weiss ich gar nicht, militärischer Zugang heisst das auch heilen? Tatsächlich. Voll cool. Also du steigst nochmal auf. Und zwar will ich Moral. Das ist ganz okay. Gefolge gibt es kein neues, okay. 直ちに待機に移り申す。 Wir werden überwandern. ご命令をお待ち Gut. 申し上げます。 Im Frühling fangen die Blüten anblühen und auch meine Schlachten werden wieder aufblühen. Hahaha. Ich sage euch da schon Tschüss, weil es werden wahrscheinlich... Ja gut, nein, wir schauen jetzt noch. Es kann gleich sein, dass etwas Wichtiges passiert. Nein, wisst ihr was? Das kennt ihr im nächsten Part. Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Sayonara. Peace.